Ja, pass auf. Ja, glaub ich, muss ich die Tram wieder in Gang setzen, oder? War der Plan. Aber erst mal ein gescheites Bierche. Hey, das Nazi-Bier. Das schmeckt. Pass auf, sein Brotzeitmesser kann er sich behalten. Ich hab mein eigenes. Und wie schaut's aus? Bist du der erste Mechaniker? Aber auch der letzte seiner Art. Sie merken! Merken. Bin ein Bayer, Mann. Aber gut. Hey, Lanza, wie schaut's denn aus? Da springen sie rum. Ja, schlennert einer. Ja, pass auf. Die Tram, wie ist gegangen? Der Wolfgang Ungeschickt. Aha. Deputy Reichsminister. Ja gut, da geht nix. Geht da drunten. Brotzeit brauch ich gar nicht. Was hast du denn drum? Also winterliche Aussicht, nix, gell? Der fickt die Gaudi doch. Schluss damit. Halt, hab ich doch. Da fliegt er. Ja, sag einmal. Nazi-Hackfleisch. Nicht um die Zeit. Granaten bin ich voll dafür. 50 Granaten, Respekt. Also bumm, es läuft. Läuft besser als jeder Nazi. Hey Tram, oh. Die bringt was. Und die braucht die Leichen. Was Besseres hat's nicht gegeben. Die Damen, die Herren, festhalten. Wir reisen ab. Alter, Zwischenstopp. Wie schaut's aus? Gibt's ein gutes Kaffee? Oder gerade einen Toten? Alter, das hab ich ihm gesagt. Damit er keinen Spaß mehr hat. Und ich glaub, ich muss jetzt irgendwas aktivieren gehen, damit es weitergeht. Ja gut, umständlicher wär's nimmer gegangen. Und jemand dahoam? Natürlich. Den haben die eingekerkert, die arme Sau. Da is noch e Tram. Wartest du auf mich? Bei der Karabiner her, was hab ich noch? 7 Schuss oder was? Hab ich gespeichert und Abfahrt. Wie rennt da drin? So, wer will sich vorstellen, oder was? Rut damit. Jetzt weht der andere Wind. Also, bumm. Bisher war's noch einfach, gell? Und Mann, hat er zerlegt, oder was? Und reingedroschen. In den Zaun. Wer war das? Der Chefmechaniker. Ballermann. Betätigen? Nein. Aha, da oben. Da verboten, so mal. Bei den Nazis war das verboten. Das bedeutet, wir hopsen um. Im Gleichschritt. Hey, Bruder, wo willst du hin? Er suchte das Klo und fand den Tod. Wie schaut's denn aus? Damage geworden. Da stehen sie vor der Haustür, Moment, du. Tram guard station report. Tram guard station. What is happening? Yes, Lieutenant Ruger here. Situation under control. Ah, and the American? Dead. Excellent. Village guard station out. Ja, Mann. Halt erschossen, aber unter Kontrolle. Läuft für mich. Da, Goodies. Der Soldat. Stolz und tot, seht das? Kommandeur? Don't shoot, I'm Kessler. Wer bist du? Moment, ein Nazi-Bier. Du, sag mal, mein Fernglasl, wo hab ich denn das? Auf B. Du, sag mal, Meister, kennt dich du aus? Follow me. We must get you inside the village. freezing out here. It's going to be even colder than last night. Da wird aa net, da bist du infiltrieren. I hope we get some new blankets soon. Abwechslung. I just hope we get some hot water soon. I haven't bathed in over 2 weeks. Yeah, I know, I know. Such as it is, this is my house. Das ist dein Haus? Dein Haus, du? There's a back entrance to the cafe. Ja, wart einmal, das ist netter. Das friert da zusammen. Den Kleinen hab ich schon drei dabei. So, sag mal, Kumpel. Ich hab dir dein Bett runnergehaut. I regret that I cannot accompany you any further in my condition. You must hurry. Helga's team has an excavation site at the graveyard at the end of town. The entrance to the crypt is there. Good luck. Ja, eine Sniper. Geil. So, sag mal, good luck. Bleibst du da, oder was? Meistens schon, gell? Ja, ja, ja. Shut your filthy hole, you slovenly swine. Ja, was treibt ihr da? Ja, ja. Ein rottbesoffener Lonzer. Ja. Bei der Pieks in den Arsch. Dieser Depp. Und die Nazis, habt ihr was zu feiern? Der fix. Dreh die Scheißdreck ab. Hey, Madame. Wie schaut's aus mit uns zwei? Bleib mal grad unter uns. Was hast du in Buxen? Wahrscheinlich, oder? Liegt an die Schuhe. Pass auf, Knarren und Kanonen, die kein Schwanz braucht. Womit dann? Ein Türchen, wo ich nicht geh. Du, geh, Bruder, wir haben zu. Hellsehen. Tatsächlich. Jetzt wird's ausgehalten. So, dann bin ich dann da herum. Die wichtige Nachschubstraße. Soldatenbraut. Du, geh, Kumpel. Die Soldatenbräute sind aus. Gibt keine mehr. Es gibt grad nur Kugeln. Du, sag mal, war das ein Bordell oder was? Aber schau mal so. Die haben da große Betten gehabt. Mutter, bleib liegen. Meistens ist es gesünder. So, ich möcht ja fast behaupten, ich muss do hinten. Wo die hergekommen sind. Und den Feind auf der Spur. Feldlazarett, ich brauch den nimmer. Ich brauch den Feldfriedhof. War das einer, kann das sein? Welcher Vogel pfeift da? Ja gut, die fallt bestimmt nicht auf, wenn ich da rumturn. Hey, Bruder! Halt die Knarre, schmeiß nicht obi. Aber wir haben da noch einen Vogel. Ja, wo pfeift das denn? Der pfeift nur wirklich, just. Wait, don't shoot. Oh Gott. Inside. Ja, du Depp. Such as it is. Ja, wart einmal. Wir haben gespeichert gehabt. Jetzt hab ich meinen Kumpan erschossen. Voller Freude. Ja, halt die Schnauze. Ja gut. Dem war nicht ganz so schön. Okay. Rotbur. Alle Buben zusammenreißen. Den abzuzügeln. Wait, don't shoot! Ja gut, jeder Depp steht genau am Weg, gell? Mutter, dei Brotzeit, die frisst zusammen, gell? Dein Bettler haut von der Wind. Our British friends thought you might be able to use this. A silenced Sten submachine gun. Du, schau dir mal die Türen an. 3 Meter Türen. It uses the same 9 millimeter ammunition as the MP40. Hat eine Uzi 9 Millimeter. You must go now. If the guards find you here with me, we'll both be shot. Einen Schalldämpfer. Brauch ich einen Schalldämpfer? Bei Wolfenstor? Da darfst schon mal laut sein, tät ich sagen. Pass auf, bin ich da wieder. Da bin ich rein, da wieder raus. Toller Plan. Da ist verrammelt. Der Leidecker, die daheim. Please don't hurt me, hurt me. I know nothing. Hey Baby, bist du kein Nazi? Ja gut, wenn du kein Nazi bist, brauchst du keine Brotzeit. Hier ist einer. Beziehungsweise war einer. In den besten Zeiten. Hey Kumpel, ich hab dich schon gesehen. Ja, halt, Rio. Durch die Schädeldecken gegangen. Ja, bitte, Damage. Zweimal ins Kreuz geschossen. Wie kommst du nei? Ich hab was. Da sin wir bei Ido. War doch kein Weg, Nicke. Grad die Bumskammer. Ja, da muss ich jetzt. Renn mit durch. Ich würd grad sagen, da sind die Aussichten besser. Aber blauhültiger. Denkt an diesen Deppen. Also, Moni, bei der Brotzeit. Ja, hast du was? Sehr gut. Ja, was hast denn du? Die Schallgedämpfte. Hab ich gesagt, du, die brauchst gar nicht. That was bad business back there. Yeah, I agree. Terrible. Those were our own men, our own men we sealed in with those things. I know, I was there. But what else could we do? It was an order. An order from Helga, no less. Was sagt er? Of course. Da drum? Order. We had to seal off the crypt. There was no time left. Alter, frag nicht. Kenn mich eh nicht aus. Ich schieß da grad. Und hier drüben? Hier nix, oder? Ein riesen Bierfassel. So, da kommst du dann wieder da hinten. Ja, du meinst ja schon. Die Inferno. Triffst du nicht. Ja, was hat denn der schon? Ein kranker Nazi. Den musst du lösen. Komm, Leut. Aha, ein Friedhof. Ja, bald kommt wieder der Okkultismus ins Spiel. So, brauchst du Dynamite? Moment, 10 Sekunden. Jawohl. Der ist rund im Kistel.